Herzlich willkommen, liebe Zuschauer, zu diesem hochinteressanten Freundschaftsspiel. Die Bedingungen sind klasse, das Stadion ist voll, es ist ausverkauft, Sebastian. Und das Schöne ist, die beiden Trainer haben alle Stars aufgeboten. Ja, was Schöneres gibt's überhaupt nicht, Tom. Das wird nicht nur ein Freundschaftsspiel, sondern ein richtiges Spiel. Ich glaube, sie werden so reingehen, als würde es um Punkte, um die Meisterschaft gehen, um den Pokal, was auch immer. Die Konkurrenz ist da. Alle Spieler wollen zeigen, ich bin fit, ich möchte einen Stammplatz. Und das werden wir auch gleich auf dem Platz sehen. Nutzt er die Chance? Das war eine klasse Parade des Torhüters. Ja, das hat er gut gemacht mit dem Kopfball. So wollen wir das sehen. Und die Entfernung war beträchtlich, trotzdem kommt der Ball an. Ja, der Ball war nicht nur lang, sondern auch genau gespielt. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. Ja, das ist doch überhaupt kein Problem für einen Keeper. Schwache Flanke. Klasse, wie er den spielt. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten gehalten, aber der Ball ist noch im Spiel. Und das gibt schon früh in der Partie einen Eckball. Ja, solche Bälle hat er gerne, der Torwart. Halbe Höhe, da kommt er leicht hin. Und damit sorgt der Keeper erstmal für Befreiung. Ah, wunderbar gesehen. Und es gibt ja kaum jemand, der den Ball so in den Strafraum hineinspielen kann wie er. Ja, möglicherweise hat er die Situation damit zunächst mal bereinigt. Das war ein guter Kopfball. Aber der Abwehrspieler rechtzeitig zur Stelle. Da sieht er die Lücke. Super, wie sie den Ball zurückerobert haben. Da sieht er die Lücke. Zieh ab, Junge! Im Strafraum, da sind schon die Stürmer. Jetzt muss er einfach flanken. Ja, klare Sache, logisch. Freistoß. Ja, das war eine perfekte Ballannahme. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Und was für ein Tor! Toll gemacht, mit viel Mut, herrlich. Oben ins Tor. Und das war wirklich klasse gemacht, eiskalt vollstreckt vor dem gegnerischen Tor. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Und Und daraus könnte was werden. Was für eine Übersicht, was für ein Ball. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Und das muss die rote Karte geben und das gibt sie auch. Platzverweis. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Ah, den hat er gut gehalten, aber für den Stürmer ist noch was drin. Immerhin, sie haben einen Eckball herausgeholt. So macht man das, so bereinigt man die. So, den muss er jetzt verwandeln. Und wenn wir uns die Wiederholung anschauen, müsste es klar werden. Stand er im Abseits oder stand er nicht im Abseits? So, jetzt musst du den Ball hereingeben. Gut, dass er per Kopf da war. Das war durchaus eine brenzlige Situation. Ja, überhaupt kein Problem für den Verteidiger. Der Halbzeitstand hier 1:0. Also ich muss sagen, ich habe selten ein so ausgeglichenes Spiel gesehen. Beide Teams hatten fast exakt die gleichen Spielanteile. Mal sehen, ob das auch in den zweiten 45 Minuten so bleibt. Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Ja, nicht nur viel Raum überbrückt, sondern auch noch den Mannschaftskameraden gefunden. Ja, das sah gefährlich aus, wie er da in den Zweikampf geht. Klare Sache, Freistoß. Schöner Pass. Klasse Stellungsspiel des Verteidigers hier. Klasse Pass. Oh, Freistoß, sagt der Schiedsrichter. Achtung, genau in den Lauf. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Gut gemacht. Ja, könnte mir eine Flanke gut vorstellen. Ja, gut rausgeköpft. Achtung, Weltklasse! Ein typisches Überzahltor. Sie sind jetzt überlegen, auch spielerisch. Und das war nur eine Frage der Zeit. Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich, endlich erzielt hat. Über solch ein Zuspiel freut sich jeder Mitspieler. Und das sieht so leicht aus, so locker, wie der mit dem Ball umgeht. Unglaublich, dass er an den Ball überhaupt noch rangekommen ist. Toll gemacht vom Keeper, super reagiert, aber der Stürmer muss natürlich viel mehr aus der Chance machen. Der passt. Ja, das war doch wunderschön. Toller Eckball und ein noch schöneres Tor. Okay, sie sind jetzt vorne. Und jetzt werden sie wahrscheinlich ihren Vorsprung mit Mann und Maus verteidigen. Ja, klasse Zuspiel. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Ja, den hat er vielleicht nicht voll getroffen, deswegen geht der Ball klar am Tor vorbei. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Oh, das hat er schon viel besser gemacht als in dieser Situation. Gute Aktion. Ganz wenig Platz für die Angreifer. Und rüber damit. Und kein Abwehrspieler hat da bei diesem Kombinationsfußball eine Chance, überhaupt irgendwie an den Ball zu kommen. So, jetzt heißt es auf Knopfdruck umschalten auf Offensive. Ja, warum denn nicht? Und jetzt versteht man hier sein eigenes Wort nicht mehr. Die Fans sind außer Rand und Band über dieses Tor. Da konnten sie nicht viel machen. Es ist einfach schwer, den eigenen Kasten sauber zu halten, wenn man in Unterzahl spielen muss. Also so langsam müssten sie es aber gemerkt haben, dass das ein ganz gefährlicher Spieler ist. Der hat ja schon zweimal getroffen. Und so soll das aussehen. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Ja, mit mir machst du das nicht, hat sich der Verteidiger in dieser Situation gedacht. Klasse Zuspiel. Ja, für die Abwehr könnte es Probleme geben, wenn er jetzt flankt. Ja, für die Flanke bedankt er sich. Hat den Ball ganz souverän. Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. Ganz sauber den Zweikampf geführt und dem Gegner den Ball abgeluchst. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Schön per Kopf weitergeleitet. Ah, schöner Pass, das macht Spaß. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. So, eindeutige Entscheidung vom Schiedsrichter, gelbe Karte. Gut gemacht vom Keeper. Tja, wenn sie es der Verteidigung so leicht machen. Riesenmöglichkeit. Gehalten, aber der Ball ist immer noch heiß. So, das war's. Und angesichts der Spielanteile geht dieses 2:2 für mich völlig in Ordnung. So, Sebastian Hellmann hat hier gut analysiert und kommentiert. Und wir bedanken uns beide. Wir, das ist auch noch Tom Beyer, für Ihre Aufmerksamkeit daheim.